Bring mi nìt ùff d'Eejer. Es gìbbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Hörst du mich? Ah, itze, ich höre diese. Ja, du. Du bist mir eine Vogel, du. Mir. Immer du diese Du Vogelito, immer so du machen, verdammt. immer du so machen, du. Immer so. Das ist ja hure schön, Alter. Mega schön. Hure schön. Das ist ja unglaublich. Hoi. Hey, Hey, ich hab dich vermisst. Oha. Direkt Kopfschmerzen. Ah, du bist Ich wieder weiss da. nicht, wo ich gerade hingegangen bin. Was ist das Elbu seine Garage jetzt hier, oder was? Das ist TCS. Das ist das neue TCS. Swiss Performance, was für TCS? Was sind die? Wir sind Was Kali sind wir? Kartell. Ja. Kali Kartell. Hast du nicht die Nase voll von den Bandoleros? Komm zu uns. Gell. Hey, Bandoliers ist meine Familie, Mann. Nee, Das komm doch ein solltest du bisschen zu wissen. uns. Komm jetzt. Nein. Mama. Heisst du immer noch Paco? Natürlich. Joanna Santana, schau, das wird sich sogar rappen. Die Grünen. Die Grünen? Also, ich meine, der Tyrik ist noch rum, oder nicht? Nein, ist jetzt also bei die Grünen sind sozusagen wir Schon? jetzt. Jetzt sind die Weiss. Jetzt sind wir die Weiß-Schwarz. Wir sind ja nicht mehr im Ghetto, wir sind jetzt ein bisschen abgekoppelt, wir haben Anwesen, wir haben Laden am Strand, wir fliegen mit Helikopter rum jetzt, Mal kurz gucken. und nicht mehr mit Chevrolets. Mit so 6'4 Chevys, man. Ja, man muss sich Bist du weiterentwickeln. auch noch seit Anfang an dabei gewesen? Ich? Ja, von den Grünen. Nein, nicht einmal annähernd. Okay. Aber ja, wir haben schon Da ein paar. würde ich mich eigentlich bei einem Bündnis sehen. Eben kann ich dir schreiben, dann, wenn Hochzeit anfängt, kommst du dann auch. Wann ist die heute? Ja, voll. Wer heiratest du? Oder wer heiratet genau? Der Orange da hinten heiratet ich. Bist du sicher? Der Orange. Bist du wirklich sicher? Mit Willst du nicht wem? lieber Paco heiraten? Ach, Pana Entschuldigung. Santana, komm jetzt, Mann. Das wird auch zusammen besser passen. Wie heisst der zum Nachnamen? Nein, es ist ihr freier Wille, ist schon gut. Wir kommen, wir Sag, wie respektieren heisst sie. der, wie heisst der zum Nachnamen? Ich kann nicht fragen. Aber komm. wenn ich sterbe, dann bitte, dann kannst du bitte Priester sein. Bitte. Dann nur Ja, dort natürlich. möchte ich dir das Priester. Danke schön. Natürlich. Nur ich darf dich anfassen, du weißt. Oh Was? Gott. Spaß. Okay.